diszipliniertes Abwehrverhalten. Es ist immer gut für den Torhüter, wenn er sich schon früh im Spiel bewähren kann. Der Torhüter klärt hier erstmal. Der passt den Ball weit nach vorne. Das hat er gut gesehen. Ja, klasse Kontermöglichkeit jetzt. So, jetzt eine gute Flanke. Die Flanke hätte ein bisschen schärfer kommen müssen, dann wäre es, glaube ich, schwieriger geworden. Und der Torwart denkt sich bloß erstmal raus aus der Gefahrenzone. Genau so stellen wir uns das vor. Gut mitgespielt vom Torwart. Ja, und dafür hat er das Auge. Klasse gespielt. Oh, das sieht gar nicht gut aus für die Verteidigung im Strafraum. Da sind schon die Stürmer. Jetzt muss er einfach flanken. Ja, schön gemacht. Achtung, jetzt brennt's. Und jetzt liegen sie erstmal mit 1:0 vorne. Und sowas baut auf. Oh, das ist unglaublich, diese Technik, ein klasse Tor. Also der braucht zwar viele Gelegenheiten, aber irgendwann bringt er den Ball dann doch irgendwie im Tor unter. Ja, und ich glaube, jetzt überlegt der Schiedsrichter ganz kurz, zeig ich da eine Karte oder nicht? Aber da hat er sich dumm angestellt im Zweikampf. Natürlich sieht er deswegen Gelb. Ja, da kann er sogar froh sein, dass sich sein Gegenspieler bei dieser Aktion nicht verletzt hat. Die gelbe Karte geht völlig in Ordnung. Nur raus damit, einfach weg aus der Gefahrenzone. Guter Pass, mit viel Übersicht gespielt. Eine bessere Möglichkeit wird er heute nicht mehr bekommen. Und er trifft Alu. Ein Angreifer war zuletzt am Ball, deswegen Abstoß. Und jetzt heißt's Abwehr, aufgepasst. Und der hat einen guten Distanzschuss. Und Tor! Ja, und hören Sie mal, was jetzt auf den Rängen los ist. Ein wunderschöner Treffer. Also, wenn Sie mir das vor 5 Minuten gesagt hätten, dass die jetzt noch den Ausgleich erzielen, und jetzt ist alles wieder drin. Boah, und der landet auch noch genau beim Mitspieler. Wird er flanken? Schön per Kopf weitergeleitet. Da gibt's wenig Platz für die Angreifer jetzt. Und sie machen da hinten die Räume eng. Klasse Aktion. Ja, so einen Ball sehen die Fans hier gar nicht gerne. Schön mit der Brust gestoppt. Ja, Fehlpass. Und wenn jetzt die Flanke kommt, dann ist die Gelegenheit da. Ja, das hat der Verteidiger gut gemacht, wie er die Situation geklärt hat. Jetzt hat er den Platz. Und jetzt müsste die Flanke kommen. Und der geht rein und jetzt sind natürlich die Fans außer Rand und Band. Was für ein Tor, was für ein tolles Tor. Die Chance erkannt und sofort reagiert und das Tor gemacht. Ja, und der Mann weiß, wo die Bälle hin müssen. Riesenmöglichkeit. Der Ball ist im Toraus. Logische Folge, Abstoß. So, den Abstoß ausgeführt. Jetzt kann er sich in aller Ruhe seine Anspielstation aussuchen. Oh, das sieht schön aus. Das hat er gut gemacht und jetzt müssen sie hinten aufpassen. Und jetzt versteht man hier sein eigenes Wort nicht mehr. Die Fans sind außer Rand und Band über dieses Tor. Da hält es natürlich keinen mehr auf den Sitzen. Was für ein Tor. Ja, das ist ja eigentlich kaum noch einzuholen. 1:1 steht's nach 45 Minuten. Schauen wir mal, was uns die zweite Hälfte noch bringen wird. Ja, die Hälfte ist rum. Sie haben gut gespielt, hatten viele Chancen, haben einige Tore geschossen. Also das spiegelt doch das Halbzeitergebnis ganz deutlich wider. Tja, dann schauen wir mal, wie die Trainer ihre Teams auf die zweite Halbzeit eingestellt haben. Da sieht man gleich, der hat das Auge für den Mitspieler. Ja, und jetzt lassen sie die Abwehr ganz alt aussehen. Und sie sind nicht nur als Einheit stark, sondern auch die Einzelspieler machen da hinten einen ganz souveränen Eindruck. Ja, das ist einfach super. Dieses Zweikampfverhalten, diese Technik am Ball. Ja, der Ball war nicht nur lang, sondern auch genau gespielt. Das wird gefährlich. Ich glaube, das war eine richtige Entscheidung. Es gibt Freistoß. Ja, der Schuss geht genau in die Mauer. Kopfball, aber den Ball hat der Gegner. Schauen Sie mal, was der für ein Auge hat. Oh, super. Ja, das ist ja ein Kinderspiel für den Verteidiger. Alle Angreifer. Ja, das ist ja überhaupt kein Problem für den Torhüter, diese Flanke. Ah, wunderbar gesehen. Hat nur noch den Torwart vor Augen. Nutzt er die Chance? So macht man das, so bereinigt man die Situation per Kopf. Über solch ein Zuspiel freut sich jeder Mitspieler. Ja, wo bleibt die Flanke denn? Ja, und er hofft, der geht an den Pfosten, aber aufgepasst noch. Tja, den will anscheinend niemand anders, dann nehme ich ihn halt. Und daraus könnte was werden. Jetzt müsste die Flanke kommen. Oh, er trifft die Latte, aber es ist noch nicht vorbei. Und der lange Ball findet auch noch einen Mitspieler. Perfekt. Wunderbarer Pass. Flankt er jetzt? So, jetzt wird's gefährlich. Der Ball war gerade eben noch frei, aber nur ganz kurz, jetzt ist er da. Und das sieht so leicht aus. so locker, wie der mit dem Ball umgeht. Ja, ich kann mir nicht vorstellen, dass der Schiedsrichter da lange zögert. Er wird ihn wohl verwarnen. Leichte Entscheidung für den Schiedsrichter, das muss Gelb geben. Gelbe Karte nach dieser rüden Attacke, gut gesehen vom Unparteiischen. Ja, steht mindestens eine Auswechslung bevor, ist von hier oben leicht zu erkennen. Reservisten machen sich warm jenseits der Seitenauslinie. Schön abgeblockt den Ball. Da steht die Mauer genau richtig. Der Ball ist im Aus, das gibt Eckball. Ja, was hat er sich dabei gedacht? Da müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. Oh, das sieht nicht so gut aus. Er könnte sich verletzt haben. Und deswegen die Entscheidung hier: Gelb. Also ein anderer Schiedsrichter hätte für diese Aktion den Spieler vom Feld geschickt. Da hat er richtig Glück gehabt. So, die Spieler wärmen sich am Rande des Spielfeldes auf. Anscheinend will der Trainer hier zumindest eine Auswechslung vornehmen. Ja, das sieht der Trainer gern. Sehr schöner Spielzug. Und jetzt bloß weg mit dem Ding, weg! Oh, böses Foul, das muss Freistoß geben. Und der Torwart hat einfach ein gutes Stellungsspiel. Ja, Torwart will kein Risiko eingehen, klärt. Und daraus könnte sich jetzt etwas entwickeln. Und sie stürmen nach vorne. Er befördert den Ball per Kopf aus dem Strafraum. Souverän geklärt. So, der kann die Bälle in die Räume spielen. Und der Mann, der da vorne steht, der hat jetzt auch Anspielstation. Ja, der Kopfball war eigentlich in Ordnung, aber weit vorbei. Ja, ich kann von meinem Kommentatorplatz aus sehen, liebe Zuschauer, dass sich da die Reservisten neben der Seitenlinie warm machen. Und es wird jetzt wohl zumindest eine Auswechslung geben. Schön mit der Brust angehalten. Ja, hat nicht alles gepasst und deswegen fliegt der Ball doch weit am Kasten vorbei. Die Hoffnung stirbt zuletzt. Und der Abwehrspieler geht dazwischen. Ja, den Ball hat er weggespielt. Ja, der hat das Talent, der hat die Technik. Er weiß, wie man's macht. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. Ja, für diese Grätsche muss er Gelb sehen, das ist doch überhaupt keine Frage. Sie halten sich hier wirklich nicht zurück. Die wievielte Karte war das jetzt? Der Trainer wechselt aus. Ja, so kannst du keinem Torhüter Angst einjagen. So, weiter Abstoß vom Torhüter hinaus auf den Flügel. Herrlicher Pass. Ja, gucken Sie mal, das war ein Kopfball wie aus dem Lehrbuch. Und das ist schon souverän, wie sie hinten in der Abwehr stehen. So, da ist der Schlusspfiff und die Mannschaft geht als Sieger vom Platz. Sie können alle zufrieden sein. Spieler, Trainer und auch die Fans. So, Sebastian Hellmann hat hier gut analysiert und kommentiert. Und wir bedanken uns beide. Wir, das ist auch noch Tom Beyer, für Ihre Aufmerksamkeit daheim.